Ja, und weiter geht's. Wir müssen zurück in die Mine, weil wir die Liste noch brauchen. So. Ian is er weiter unten. Die Minecrawler sind aa alle unten. Denen werren wir aber, glaub ich, noch nicht Herr. Is da nicht irgendwo reingegangen? Ach, da drüben is e Leiter. Aber wir machen das so. So, da hinten waren wir schon. Den Typen können wir nicht weglocken. Da wollt doch der anner an die Kiste noch, ne? Oder probieren wir's nochmal? Ian schickt mich. Du sollst sofort zu ihm kommen. Was will er denn? Er will dir eine Belohnung für deine guten Dienste geben. Ach, tatsächlich. Ich glaube, du gehst jetzt besser. Ja, hat uns nicht abgekauft. Also weiter. Wir müssen hier ohnehin zu Ian, weil wir das mit der Liste nochmal klären müssen. Will der was? Nee. So, Ian. Jetzt aber her mit den Listen. Nun sauf nicht so viel. Diego schickt mich. Ich soll die Liste abholen. Alles klar, hier ist die Liste. Sie sollen sich mit dem Liefern beeilen. Ich schau mich mal um. Mach keinen Ärger. So, und jetzt haben wir's auch gekriegt, die Liste. Wollen wir jetzt noch schauen? Liegt da jemand? Na. Unten sind ja die Minecrawler. Aber die schaffen wir noch nicht. Und wir können die Platten auch noch nicht entfernen. Weil die können wir später für eine Rüstung verwenden. Soweit ich das noch weiß. Für den späteren Verlauf können wir eine gute Rüstung noch ziemlich gut vertragen. So, jetzt müssen wir erst wieder raus. So, jetzt speichern wir noch schnell. Und weiter geht's. So, jetzt hammer die Listen. Jetzt laufen mer zum Diego zurück. Weil wir ja noch die Prüfung des Vertrauens zu erledigen haben. Kann mer die Listen eigentlich anschauen, oder? Ja, das wird da irgendwo sein. Ah ja, irgendwie so. Schaut aus wie so Einkaufslisten. So, gibt's da noch Viecher zum Kaputtmachen? So, Fleisch und Flügel. Da hammer noch zwo Blutfliegen. Die müssen mer nur einzeln anlocken. So, was hammer da? Sind das Raptoren oder? Ich glaub, die schaffen mer auf jeden Fall noch net. Aber wir schaffen die Scavenger. Die stellen ja kein Problem mehr dar. So. Fleisch hammer mitgenommen. Da drüben war aa noch irgendein Scavenger. So, da warten noch Blutfliegen, die kann mer aa noch erledigen. Vier Stück. Und Lurker. Ach, ja, Moment. Das ist net so gut. Hammer noch oane. So, jetzt sollt mer uns widder heilen, weil sonst